Ja, hallo zusammen. Ich möchte euch zeigen, wie der Header angepasst werden kann. Und grundsätzlich ist es so, WordPress verwaltet den Header üblicherweise innerhalb eines sogenannten Template Parts. Das ist also ein globaler Bereich innerhalb der Templates, der sozusagen über alle Templates hinweg, also Startseite, normale Seiten, Blogposts und so weiter, hinweg global gepflegt werden kann, weil der Header ja üblicherweise auf all diesen Unterseiten identisch gestaltet werden soll. Ja, und wir haben ein Pattern vorbereitet für verschiedene Arten von Headern. Es gibt, ich sage mal, sehr einfache Header, die in unserem Parent-Theme mit integriert sind, die sozusagen vollständig mit den Möglichkeiten von WordPress selbst umgesetzt sind. Und dann haben wir ein paar etwas komplexere Header, komplex insofern, dass sie Multilevel-Navigationen ermöglichen, die eben auch die ganzen Aspekte der Barrierefreiheit, also Tastatursteuerbarkeit per Escape, schließt das Menü wieder und so weiter, diese ganzen Aspekte eben berücksichtigt, weil das eine Anforderung ist, die wir in unseren Projekten eigentlich durch die Bank weg immer haben. Okay, gut, ich habe jetzt hier die lokale WordPress-Installation und ich möchte euch kurz zeigen, wie wir vorgehen. Ich gehe einfach einmal hier rüber und gehe in Design, in den Editor, also in den Site-Editor, wo ich mit Admin-Berechtigung die Seite gestalten kann. Und hier gibt es den Bereich Vorlagen in der deutschen Version. Und hier oben sehen wir eben die Template Parts. Da wäre zum Beispiel der Header und der Footer jetzt hier vorkonfiguriert in unserem Designsystem-Theme. Und auf der rechten Seite sehen wir die ganzen Pattern, die eben hier mitgeliefert werden. Aktuell sind das 179 Stück in Kombination von Parent und Child Theme. So, und wenn ich jetzt hier einfach mal nach Header suche, dann würde ich auch sehen, was es da alles so gibt. Also wir haben hier Header 1, 2, 3, 4, 5 und so weiter. Und hier gibt es auch zwei WooCommerce Header, die hier momentan einen kleinen Fehler anzeigen. Ganz einfach, weil WooCommerce hier momentan in der Installation noch nicht eingerichtet ist. Und deswegen sagt dieser Header hier, hey, ich sehe, da ist so ein Warenkorb-Block eingebaut, aber den finde ich gerade gar nicht. Deswegen sind diese beiden jetzt etwas auszuklammern. Okay, gut, dann gehen wir einfach mal in unseren Template-Part rein, hier in den Header, und schauen uns an, was da momentan eingerichtet ist. So, ich weiß, wie das funktioniert, kann das abbrechen. Und wir sehen jetzt hier, da ist unser Standard-Header, den wir sozusagen als Header 1 standardmäßig im Parent-Theme vorkonfiguriert haben. Und wenn ich mir hier einfach mal angucke, was gibt's denn da, dann seht ihr, das ist von uns so vorbereitet, dass wir Skip-Links gebaut haben. Da gibt es einen Standard in WordPress, den haben wir deaktiviert und nutzen sozusagen eigene Skip-Links, ganz einfach, weil wir die dann besser steuern können und ich sag mal mehr Möglichkeiten haben, an verschiedene Stellen der Seite zu springen. So, und dann kommt eben das Header-Pattern und hier ist eben mit den ganz normalen Blöcken jetzt hier der Header eben aufgebaut worden, dann mit der Navigation und allem drum und dran. So, und wenn ich jetzt dieses Pattern tauschen möchte gegen einen anderen Header, dann mache ich eigentlich nichts anderes als dieses Pattern rauslöschen. So, und dann füge ich das gewünschte Pattern eben unterhalb der Skip-Links, ganz wichtig, ein. Also ich sage jetzt hier danach hinzufügen. So, und dann kann ich mir einen der Header aussuchen. Ich gehe hier in die Pattern, suche nach Header. Ich kann dann natürlich auch in der Dokumentation nachschauen. Da haben wir ein bisschen detaillierter beschrieben, wie die Header funktionieren. Und man kann sich das auch in so einer responsiven Preview anschauen, ja, einfach wie der Header aussieht und was für Inhaltselemente der hat. Und ich würde jetzt hier zum Beispiel hingehen und sagen, ich nehme einfach mal Header, nehmen wir einfach mal Header 3 oder so etwas. So, und dann baue ich den hier ein. Und anschließend habe ich eben hier Skip-Links und den Header. Und der besteht jetzt ebenfalls aus ganz normalen Blöcken. Aber er hat an verschiedenen Stellen hier IDs, die wir mitgegeben haben. Und er hat auch eine CSS-Klasse. Hier unten unter erweitert, Header 3 beispielsweise. Über diese Klassen steuern wir ein bisschen Layout. Das ist immer bei unseren Child-Theme-Headern der Fall. Und über diese IDs hier steuern wir das JavaScript, um beispielsweise Menüs auf- und zuklappbar zu machen und solche Sachen. Da werden auch die ARIA-Attribute dann drüber angewendet. Gut, dann kann ich das hier eigentlich auch schon direkt speichern. Ihr seht, da sind jetzt Standardmenüpunkte vorbereitet. Und dann kann ich hier wieder rausgehen und mir die Seite eigentlich mal anschauen. Und dann sehe ich, hier oben ist jetzt mein Header mit vorbereiteten Menüpunkten und eben einer vorbereiteten Multilevel-Navigation. Das Logo gibt es aktuell noch nicht, weil wir noch keins eingebaut haben. Dann habe ich hier die Suche und Kontakt und so eine Service-Navigation. Jetzt möchte ich natürlich normalerweise ein Logo einbauen. Das machen wir dann jetzt auch mal eben. Ich gehe also zurück hier in meinen Template-Part, wieder in den Header, wieder hier rein.
und wähle einfach das Logo aus. Wir sehen jetzt hier so eine kleine Vorschau an der Stelle, wo eben das Logo erwartet wird. Das ist der ganz normale Website-Logo-Block von WordPress. Und dann wähle ich das Logo eben aus. Muss jetzt natürlich eins haben. Ich habe hier eine kleine PNG vorbereitet. In Wirklichkeit wäre das wahrscheinlich eher eine SVG, aber WordPress erlaubt aktuell das Hochladen von SVGs nicht standardmäßig und deswegen zeige ich das jetzt hier mit einer PNG. Aber ihr könnt natürlich ein Plugin installieren, um SVG-Uploads zu erlauben und anschließend könnt ihr natürlich ein SVG-Logo hochladen. Okay, dann füge ich das hier ein. Könnte ich hier die Größe anpassen und so weiter. Das möchte ich jetzt alles gar nicht tun und dann speichere ich das einfach und gucke mir das Ganze an. Ich würde hier normalerweise natürlich auch dieses Logo mit der Startseite verlinken. Das ist hier vorkonfiguriert und anschließend, wenn ich neu lade, sieht das Ganze eben so aus. Ja, ich kann auch mit der Tastatur natürlich durchgehen. So, mit Escape wieder schließen. Also das funktioniert alles out of the box und erfüllt alle Anforderungen, die wir normalerweise haben. Okay, was haben wir noch? Wir haben natürlich hier eine Demo-Navigation, die wir gegen eine echte Navigation tauschen möchten. Und auch dafür gehe ich jetzt einfach wieder hier rein und schaue mir, ich klicke einfach mal hier in so einen Menüpunkt rein und öffne dann hier links diese Dokumentübersicht und schaue einfach mal, wo bin ich denn da gerade? Und dann sehe ich hier, da gibt es den Navigationsblock und sobald ich den anklicke, sehe ich hier auf der Seite eben auch die ganzen Menüpunkte. Und vorbereitet haben wir das, damit wir eben auch diese Multilevel-Navigation testen können und solche Sachen, einfach mit statischen Links. Das ist also einfach ein statisch zusammengebautes Menü. Und der einfachste Weg, jetzt ein Custom-Menü hier zu integrieren, wäre wahrscheinlich, dass ich hingehe und sage, hier oben auf den kleinen Pünktchen, neues Menü erstellen. Jetzt ist es komplett leer. Und anschließend gehe ich hin und baue das sozusagen von Grund auf neu auf. Das heißt, dieser Platzhalter ist jetzt verschwunden und wir bauen unser eigenes Menü. Ich füge also etwas hinzu und da diese Standardinstallation jetzt nahezu keinen Inhalt hat, außer hier unserer Beispielseite, würde ich dann zum Beispiel hier hingehen und würde sagen, Beispielseite soll hinzugefügt werden. Dann ist die eben hier und dann füge ich noch eine zweite Seite hinzu, zum Beispiel eine, die ich jetzt gerade erst erstelle, oder ich füge einfach mal zweimal die gleiche hinzu, um ein bisschen zeigen zu können, dass da überhaupt ein Menü ist. Und ihr seht, dann baut sich eben hier dieses Menü auf. Hier oben gibt's noch eins, wäre das gleiche Prinzip, ja, also da würde ich auch dann auf diese zweite Navigation gehen und würde die dann austauschen, also diese Custom-Links gegen echte Links tauschen, Impressum, Kontakt, was auch immer dann hier passieren soll. Und hier dieser Kontakt-Button, das ist ein ganz normaler Button, auch der würde dann natürlich hier mit der Seite verlinkt, die verlinkt werden soll oder einfach gelöscht. Okay, ich lasse es jetzt mal so, wie es ist, speichere das einfach und dann sehen wir, es werden zwei Bereiche in unserer Website aktualisiert, einmal unser Header und unser Navigationsmenü. Das speichere ich einfach mal. Schauen wir nochmal an bei Neuladen, wie es jetzt im Browser aussieht. Dann haben wir natürlich hier, wie erwartet, unsere Navigation. Und ganz entscheidend ist jetzt eben, wenn ich mir das mal hier im Quelltext angucke, und zwar, ich brauche jetzt hier gar nicht die Ansicht so, sondern ich möchte hier einfach einmal kurz die Stelle finden, wo die Navigation als Nav-Element im HTML-Code liegt. So, ich hoffe, man kann das jetzt sehen. Ich zoome mal ein Stückchen ran. Wir haben hier ein ARIA-Label und da steht Menü. Und dieses ARIA-Label, das ist wichtig für die Barrierefreiheit und das ist insbesondere dann sehr wichtig, wenn es mehr als eine Navigation gibt, weil dann muss ich die identifizieren können. Das wäre jetzt hier standardmäßig der Fall. Wir haben hier unten ein paar Demo-Installations-Navigationen und wir haben hier oben diese Service-Navigation und so weiter. Und da steht jetzt einfach nur Menü oder Menü. Das passt ihr an, ich gehe hier wieder raus, indem ihr diesem Menü einen Namen gebt. Und ich gehe wieder in die oberste Ebene des Site-Editors. Hier gibt es auch den Menüpunkt Navigation. Und da sehen wir jetzt unsere Installation und unser Menü, was wir gerade angelegt haben. Und wenn ich da reingehe, dann hätte ich auch hier die Möglichkeit, das zu bearbeiten, also Menüpunkte, externe Links, whatever hinzuzufügen. Und hier habe ich auch die Möglichkeit, das umzubenennen. Also zum Beispiel zu sagen, das ist meine Hauptnavigation. So, speichern. Und wenn ich anschließend hier neu lade, dann steht hier als ARIA-Label eben auch
Hauptnavigation. Und das wäre relativ wichtig, dass ihr darauf achtet, dass da kein, ich sag mal, unglücklicher Begriff steht. Das ist für die Barrierefreiheit wichtig. Und genau, so könnt ihr den Standard-Header gegen das gewünschte Pattern austauschen. Und anschließend solltet ihr natürlich das Logo einfügen und die Navigation customizen.